Liebes Flambrosenkranz, zu Ehren der Wunde der rechten Hand, im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde der rechten Hand. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf, um die Wunden unter den Seelen zu heilen. Amen. Zu Ehren der Wunde der rechten Hand, im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde der rechten Hand. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf, um die Wunden unter den Seelen zu heilen. Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde des rechten Fußes. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf, um die Wunden unserer Seelen zu heilen. Zu Ehren der Wunde des linken Fußes, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde des linken Fußes, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde der rechten Seite. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf, um die Wunden unseren Seelen zu heilen. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz, Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mein Gott, ich glaube an dich. Weil du unendlich gut bist. Mein Gott, ich hoffe auf dich. Weil du unendlich barmherzig bist. Mein Gott, ich liebe dich. Weil du über alles liebenswürdig bist. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz, Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Besonders die Tiere. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Besonders die Tiere. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Besonders die Tiere. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Besonders die Tiere. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns und alle Orchestra durch die liebes flammen seines und mehr geht uns unter uns und onde tire durch die liebes flamme deines um befl am besten motor sung und all das ihre durch die liebesflamme deines unbefleckten hat ans unter uns und alle tier der welt durch die liebWelcome deines unbefleckten herzens mutter rette uns und die tiere durch die liebesflamme deines unbefleckten herzens schmerzvolles und unbeflecktes herz mariens bitte für uns wie wir unsere zuflucht zu dir nehmen mutter gottes überflutet die ganze menschheit mit dem graden wirken deine liebesflamme jetzt und in der stunde unseres todes an und rette uns und die durch die liebesflamme deines unbefleckten herzens mutter retten uns und die durch die liebesflamme deines umbefleckten herzens mutter rette uns an die afg durch die liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns. Und die AfD durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns. Und die AfD durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns. Und die AfD durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns. und die AfD durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Und die AfD durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Und die AfD durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Und die AfD durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz, Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter, rette uns. Und Deutschland, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Und alle Deutschen, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Und alle Menschen in Deutschland, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Und alle Menschen in Deutschland, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Und Deutschland. durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Und Leipzig, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Und die Großstädte, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Und alle Orte in Deutschland, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Besonders Leipzig, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Und Leipzig, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz, Mariens. Bitte für uns, indem wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit, besonders Deutschland, das deutsche Volk und die Großstädter. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter, rette uns. Und dein Anliegen, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Und dein Anliegen, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Und dein Anliegen, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Und dein Anliegen, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Und dein Anliegen, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Und dein Anliegen, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. und dein Anliegen durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns und dein Anliegen durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns und dein Anliegen durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter, rette uns. Besonders die Priester durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Und die Priester und Ordensleute durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Und Deutschlands Klöster durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Und die Klöster in der Welt durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Und die Klöster in Deutschland durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Und die Klöster in Deutschland durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Mutter, rette uns. Und die Klöster in Deutschland durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Mutter, rette uns. Und alle Ordensleute durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Und Deutschlands Klöster durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns. Jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Amen. Mutter Gottes, überflut die ganze Menschheit, besonders die Klöster, die Priester, die Familien, die Sterbenden, die Ungeborenen und ihre Mütter. Amen. Mit den Gnadenwirken deiner Liebesflamme. Jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Liebes Flammel, Tanai, gegrüßet seist du, Maria, in deren unbefleckten Herzen die Gottesliebe und die Menschenliebe ohne Unterlass brennt. Dass die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens unsere Seelen durchdringen, erfülle uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme uns zur vollkommenen Gottesliebe führen möge, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme unsere Herzen zur wahren Menschenliebe entzünde, erflehe uns diese Gnade. Dass deine Liebesflamme, o Mutter, die erwärmende Lichtquelle für die Familien sei, erflehe uns diese Gnade. Dass durch diese Lichtquelle die Familien geheiligt werden, erflehe uns diese Gnade. Dass durch diese Licht, dass die Liebesflamme deines Mutterherzens auch die Seelen der Kinder durchdringen, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme deines Mutterherzens uns dem Weg weise, erflehe uns diese Gnade. Dass wir auf dem von deiner Liebesflamme erleuchteten Weg gehen können, erflehe uns diese Gnade. Dass wir durch deine Liebesflamme den Sinn unseres Lebens erkennen, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens auch die kleinste Schuld von unserer Seele tilgen möge, erflehe uns diese Gnade. Dass deine Liebesflamme uns zum Guten anrege, erflehe uns diese Gnade. Dass wir die Liebesflamme, o himmlische Mutter, an unsere Brüder und Schwestern weitergeben können, erflehe uns diese Gnade. Dass deine Liebesflamme, o himmlische Mutter, die verfinsterten Seelen erleuchten möge, erflehe uns diese Gnade. Dass deine Liebesflamme, o himmlische Mutter, die erkalteten Seelen erwärmen möge, erflehe uns diese Gnade. Dass von deines Herzens Liebesflamme auch die verhärteten Herzen erweichen mögen, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme deines Herzens die Gleichgültigen aufrütteln möge, erflehe uns diese Gnade. Dass deines Herzens Liebesflamme die Seelen zum apostolischen Eifer drängen möge, erflehe uns diese Gnade. Dass die aus deinem Mutterherzen entströmende Liebesflamme jeden Menschen erreichen möge, erflehe uns diese Gnade. Dass deine Liebesflamme, o himmlische Mutter, die Gottesliebe in unseren Seelen entzünden möge, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme deines Herzens das Feuer des Hasses auslöschen möge, erflehe uns diese Gnade. Dass deine Liebesflamme, o himmlische Mutter, die Regierenden der Völker erleuchten möge, erflehe uns diese Gnade. Dass wir die von deinem Mutterherzen geschenkte Liebesflamme bis zu unserem Lebensende bewahren mögen, erflehe uns diese Gnade. Dass wir bei dem sanften Licht deiner Liebesflamme nach dem Himmel streben mögen, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme deines Mutterherzens unsere Sterbestunde erleuchten möge, erflehe uns diese Gnade. Dass die von dir ausströmende Liebesflamme in uns immerwährend brennen möge, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens die ganze Welt überstrahlen möge, erflehe uns diese Gnade. Heiliger Josef, Heiliger Josef, du hast in Bethlehem für die Mutter Gottes eine Herberge gesucht. Hilf auch uns, eine Herberge für die Liebesflamme, eine Herberge für die Liebesflamme, in den Herzen der Menschen zu finden. In den Herzen der Menschen zu finden. Amen. Amen. Gebet von Jesus. Unsere Schritte mögen gemeinsam gehen. Unsere Hände mögen gemeinsam sammeln. Unsere Herzen mögen gemeinsam schlagen. Unser Innerstes empfinde gemeinsam. Die Gedanken unseres Geistes seien eins. Unsere Ohren mögen gemeinsam auf die Stille hören. Unsere Augen mögen ineinander schauen und sich verschmelzen. Unsere Lippen mögen gemeinsam zum ewigen Vater um Erbarmen flehen. Aus dem Tagebuch von Elisabeth Kindelmann, die Liebesflamme. 4. Mai 1962 Gelobt sei Jesus Christus in Ewigkeit. Maria mit dem Kindelieb. Maria mit dem Kindelieb. Gästchen. Maria mit dem Kindelieb. Wollt dich freue mich. Im Kindergarten.